أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ich habe die Schlacht von Hunain erwähnt. Die weiteren Details dazu lauten: Auch in Bezug auf die Schlacht von Hunain wird erwähnt, dass Allah solche Heerscharen herabsandte, die als Engel gedeutet werden. So heißt es im Heiligen Koran über die Schlacht von Hunain: Summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minina wa anzala junudan wa lam tarawha wa adhaba allazina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Dann senkte Allah seinen Frieden auf seinen Gesandten und die Gläubigen und sandte Heerscharen hernieder, die ihr nicht sahet. Und er strafte jene, die ungläubig waren. Das ist der Lohn der Ungläubigen. Die Korankommentatoren und die Verfasser der Prophetenbiografien haben unterschiedliche Diskussionen über die Herabsendung von Engeln in dieser Schlacht geführt. Manche sind der Ansicht, dass die Engel lediglich als frohe Botschaft für die Gläubigen gesandt wurden, um ihre Herzen zu beruhigen. Denn ohne tatsächlich am Kampf auch teilzunehmen. Diese Ansicht steht jedoch im Widerspruch zu einigen authentischen Ahadis, die belegen, dass die Engel aktiv an der Schlacht eingriffen. Es stellt sich jedoch die Frage, wenn ein einziger Engel zur Unterstützung ausreicht, warum wurden denn tausende Engel herabgesandt? Imam ibn Kathir schreibt, nachdem er die in den beiden Sahih-Werken überlieferte Hadithe vom Herabkommen der Engel während der Schlacht zitiert hat, dass die Herabsendung der Engel seitens Allah und die Mitteilung darüber an die Muslime eine frohe Botschaft war. Denn Allah hätte auch ohne die Engel den Muslimen gegen ihre Feinde beistehen können. Daher hat er gesagt, die Hilfe kommt allein von Allah. Und auch in der Surah Muhammad heißt es, dass Allah, wenn er wollte, selbst an die Ungläubigen Rache nehmen könnte, doch er prüft sie. Der verheißene Messias äußerte sich ebenfalls zu diesem Thema und sagte, im Koran wird die frohe Botschaft von der Hilfe durch Engel erwähnt, damit die Herzen der Gläubigen Trost finden und dass sie keine Furcht empfinden. So hat Allah im Koran den Gläubigen versprochen und ihnen die frohe Botschaft gegeben, dass er sie mit 5000 Engel unterstützen wird. Diese Zahl wurde deshalb größer gezeigt, damit es für sie eine frohe Botschaft sei, obwohl ein einziger Engel die Kraft besitzt, auf den Befehl seines Herrn die Erde umzustürzen. Dafür sind weder 5000 noch 5 Engel notwendig. Doch Allah wollte eine gewaltige Unterstützung zeigen, weshalb er Worte wählte, die die Vielzahl der Helfer verdeutlichen. Und genau das war damit gemeint. Also Muslim hat in seinem Tafsir al-Sarir der kleinen Auslegung des Koran eine Notiz zusammengefasst,
In der Fußnote zu Surah Al-Imran, Vers 127 steht, die Erwähnung der Engel dient allein dazu, dass die frohe Botschaft in Träumen oder Visionen die Herzen der Menschen stärkt. Doch eigentlich war damit gemeint, dass Allah Hilfe leisten würde, was sich auch in visionärer Form zeigte. An einer anderen Stelle sagt er, merkt euch gut, wer bereit ist für Allah zu sterben, den kann niemand töten. Es ist allein die Gemeinschaft der Propheten, die den Tod wahrhaftig in Kauf nimmt. Gibt es jemanden, der sie töten könnte? Niemals. Der wahre Weg, ewiges Leben zu erlangen, besteht darin, dass der Mensch den Tod für Allah annimmt. Wenn jemand mit dieser Entschlossenheit aufsteht, erheben sich die Engel, um ihn am Leben zu erhalten. Es ist als Beginner ein Ringen. Der Mensch setzt alles daran, für Allahs Sache den Tod zu finden. Und die Engel ringen darum, ihn am Leben zu halten. Und wenn Allahs Diener sagt, ich will für Allah sterben, rufen alle Engel Allahs, wir lassen ihn nicht sterben. Am Ende siegen die Engel. Der Diener wünscht den Tod und begibt sich in Situationen, die den Tod bedeuten, doch er stirbt nicht. Schaut auf das Ergebnis von Hunain. Als der Feind angriff und vorrückte, waren nur noch 12 Männer beim heiligen Propheten. Der Rest war durch die Bogenschützen des Feindes in alle Richtungen zerstreut. In diesem Moment bat Hazrat Abbas dem heiligen Propheten, er sagte, O Gesandter Allahs, ziehen Sie sich ein wenig zurück. Doch der heilige Prophet gab seinem Reittier die Sporen und rückte vor, während er rief, Anan Nabiyyu la Kazib, Ana ibn Abdul Muttalib. Ich bin ein wahrer Prophet Gottes. Wie könnte ich den Rücken kehren? Dies war ein solcher Satz, der die Menschheit in den Hintergrund treten ließ und ihn vor Allah stellte. Gegenüber 4000 Bogenschützen sagt ein einziger Mann, ich weiche nicht von hier. Dies war nicht ein Mensch, sondern Allah, der sprach. Der heilige Prophet sagte zu jenem Zeitpunkt, Ana ibn Abdul Muttalib, ich bin nur ein Mensch. Als der heilige Prophet erklärte, er wolle für Allahs Sache sterben, kamen die Engel Allahs herab und die Niederlage von Hunain verwandelte sich in einen Sieg. So kehrte er als Sieger vom Schlachtfeld zurück. Die Details zur Niederlage und Flucht des Feindes wurden bereits zuvor erwähnt. Als der heilige Prophet die Ansar rief, kehrten sie zurück und kämpften mit großem Eifer. Gleichzeitig betete der heilige Prophet und warf eine Handvoll Kieselsteine in Richtung der Ungläubigen. Dies führte dazu, dass die Banu Hawazin, die prahlten, dass bis heute hat Muhammad nie gegen eine kriegerische Nation gekämpft. Wenn sie gegen uns kämpfen, werden wir ihnen zeigen, was Krieg bedeutet. Und sie gehörten tatsächlich zu den mächtigsten Stämmen Arabiens. Es war nicht nur Gerede, sondern tatsächlich war es ein mächtiger Stamm. Nach kurzer Zeit wurde er besiegt und er floh. Sie kümmerten sich weder um ihre Frauen noch um ihre Kinder und um ihr Vieh. Viele wurden von den Muslimen getötet, Tausende gefangen genommen und eine große Zahl der Fliehenden entkam nach Autas. In dieser Schlacht wurden Hunderte der Hawazin getötet. Abu Talha allein tötete 20 Götzendiener. In der Expedition von Autas wurden 300 Götzendiener getötet. Trotz der Flucht der Hawazin hielten die Krieger des Stammes Saqif standhaft und kämpften mit großer Tapferkeit, bis 70 von ihnen getötet wurden. Und sie kämpften sehr eifrig, bis 70 ihrer Männer getötet wurden.
Ihr letzter Fahnenträger war Usman bin Abdullah. Als er getötet wurde, flohen auch die Saqif. Als die Nachricht von Usmans Tod den heiligen Propheten erreichte, sprach er über diesen Feind des Islam aus: O Allah, halte ihn fern von deiner Barmherzigkeit. Dieser Usman hegte Groll gegen die Quraysh. Für seinen Mörder Hazrat Abdullah bin Abi Umayya betete der heilige Prophet um Barmherzigkeit. Hazrat Abdullah sagte: Ich hoffe, dass Allah mir in diesem Zustand des Märtyrum gewährt. Und so erlangte er während der Belagerung von Taif das Märtyrum. Einigen Überlieferungen zufolge wurde der letzte Fahnenträger Usman bin Abdullah von Hazrat Ali getötet. Doch die erste Überlieferung ist detaillierter. In dieser Schlacht wurden 4 Gefährten getötet. Ihre Namen sind der Amen bin Ubaid, der Sohn von Hazrat Amen, also die Pflegemutter des heiligen Propheten war, die ihn aufzog und betreute. Suraka bin Haris, er war ein Ansari-Sahabi. Sein Sohn Harth bin Suraka starb in der Schlacht von Badr. Yazid bin Zimmer, einer der ersten, die den Islam annahmen und in der Zeit der Unwissenheit ein angesehener Mann unter den Quraysh, der in wichtigen Angelegenheiten konsultiert wurde. Er war der Neffe von al-Mu'minin Hazrat Salama. Sein Märtyrertum ereignete sich, als sein Pferd scheute, er zu Boden fiel und unter das Pferd geriet. Einigen Überlieferungen zufolge geschah sein Märtyrum in der Schlacht von Taif, was später erwähnt wird. Der 4. war Abu Amr, dessen Details in der Expedition von Ottas folgen werden. Hazrat Ais berichtet: In der Schlacht von Hunain traf mich ein Pfeil an der Stirn und Blut floss über mein Gesicht und meine Brust. Der heilige Prophet strich mit seiner gesegneten Hand von meinem Gesicht über meine Brust bis hin zu meinem Bauch und wischte das Blut selbst ab, woraufhin die Blutung sofort versiegte. Danach sprach der Prophet ein Gebet für mich. Einige Überlieferer fügen hinzu, dass die Spuren der gesegneten Hand des heiligen Propheten auf dem Körper von Hazrat Ais auch später noch sichtbar waren. Hazrat Khalid bin Walid, der Anführer einer Reitertruppe, war bereits in der Anfangsphase der Schlacht schwer verwundet worden. Wie zuvor erwähnt, er war gestürzt, als das Heer in alle Richtungen zerstreut war. Ein Überlieferer berichtet: Als die Kuffar die Niederlage erlitten und die Muslime zu ihren Zelten zurückzogen, sah ich den heiligen Propheten, dass er unter den Menschen war, und sagte: Wer bringt mich zu Khalid bin Walid? Als er zu ihm ankam, lehnte Khalid sich an einem Sattelgestell. Der heilige Prophet setzte sich zu ihm, betrachtete seine Wunde und trug seine gesegnete Speichel darauf, woraufhin Khalid geheilt wurde. Darüber hinaus wurden auch Hazrat Abdullah bin Abi Aufa, Hazrat Abu Bakr Siddiq, Hazrat Umar, Hazrat Usman und Hazrat Ali verwundet. Die frohe Botschaft des Sieges von Hunain wurde an die Bewohner Mekkas und Medinas gesandt. Zu Beginn, als einige Muslime vom Schlachtfeld von Hunain flohen, kehrten einige von ihnen nach Mekka zurück und berichteten, dass die Muslime besiegt worden seien und der heilige Prophet, Gott bewahre, getötet worden sei. Diese Nachricht erfreute die Heuchler und jene in Mekka, die Groll auch im Herzen trugen. Sie sagten, nun werden die Araber zum Glauben ihrer Vorfahren zurückkehren. In diesem Moment zeigte der Emir von Mekka, Ata bin Asid, außerordentlichen Mut und Tapferkeit. Er wandte sich an die Bewohner Mekkas und sprach: Inna qutila Muhammadan fa inna din Allahi qaim. Wallazi ya'budu Muhammadan hayyum la yamut. Wenn Muhammad auch gestorben ist, dann ist Allahs Glaube immer noch lebendig. Und das Wesen, das Muhammad anbetete, nämlich Allah, er ist ewig lebend, wird immer leben und niemals sterben. Kurz darauf erreichte die frohe Botschaft aus Hunain,
dass die Muslime gesiegt hatten und die Banu Hawazin eine schwere Niederlage erlitten hatten und geflohen waren. Genauso kam diese Botschaft auch nach Medina über die Niederlage. Das hatte jemand dort verbreitet. Hazrat bin Aus sandte der heilige Prophet, um die frohe Botschaft des Sieges zu überbringen. Er berichtet: Ich brach direkt am Abend auf. Auch unterwegs sprachen die Menschen davon, dass das Heer des heiligen Propheten eine noch nie dagewesene Niederlage erlitten habe und dass das Heer von Malik bin Auf das Heer Mohammeds überwältigt habe. Ich sagte, das ist gelogen. Vielmehr hat Allah seinem Propheten den Sieg gewährt und ihre Frauen und Kinder als Gefangene ihm gegeben. Er fährt fort: Diese Nachricht verkündend erreichte ich Medina in 3 Tagen, wobei ich noch nie zuvor so schnell geritten war. Das heißt, er ritt ununterbrochen in hohem Tempo. In Medina angekommen, sagte er riefisch aus: Mohammed zusammen ist durch die Gnade Allahs wohlbehalten und den Muslimen wurde ein großer Sieg zuteil. Als ich aus Hunain abgereist war, hatten die Muslime bereits etwas Kriegsbeute gesammelt und sammelten weiterhin. Dann ging er zu den Märchen der reinen Ehefrauen des Propheten sallam und überbrachte auch ihnen die frohe Botschaft von der Unversehrtheit des heiligen Propheten sallam. Sie alle dankten Allah und freuten sich. Der Anführer der Banu Hawazin, Malik bin Auf, der nur knapp mit dem Leben davongekommen war, floh vom Schlachtfeld und hielt mit seinen Gefährten in einem Tal an. Er sagte: Bleibt stehen, bis die Schwachen und eure Brüder euch erreichen. Also Zubair bin Awam erblickte sie, griff sie an und Malik floh in die Festung des Saqif. Die weitere Schilderung des Vorfalls, bei dem Muallim bin Yasama einen Mann tötete und die Zahlung des Blutgelds zur Sprache kam, folgt nun, kurz vor der Erzählung über die Eroberung von Mekka. In der Freitagsansprache unmittelbar davor war im Zusammenhang mit der Darstellung der Expedition von Azm bereits erwähnt worden, dass ein Gefährte des heiligen Propheten sallam, Muallim bin Yasama, einen solchen Mann getötet hatte, der beim Vorübergehen Assalamu alaikum gesprochen hatte und er ihn dennoch tötete. Über diesen Vorfall folgen nun weitere Einzelheiten. Nach der Schlacht von Hunain, als der heilige Prophet sallam, sich auf dem Weg zur Schlacht von Taib begab, ruhte er eines Tages nach dem Mittagsgebet unter einem Baum. Uyena bin Hisn stand auf und forderte das Blutgeld für den getöteten Amin bin Asbat Ashja'i. Gleichzeitig erhob sich Akra bin Habis, der Muallim bin Yasama verteidigen wollte. Beide begannen vor dem heiligen Propheten zu streiten. Uyena sagte: O Gesandter Allahs, bei Allah, ich werde ihn, den Mörder, nicht verschonen. Ich werde dasselbe schwere Leid über deren Frauen bringen, das er über unsere Frauen gebracht hat. Der heilige Prophet sagte zu ihm: Nimm das Blutgeld an, 50 Kamele jetzt und 50 Kamele, wenn du in Medina ankommst. Doch Uyena lehnte das Blutgeld ab. Jedenfalls nahm sie nach einigen Gesprächen das Blutgeld an. Der Mörder, Muallim, stand an einer Seite, bereit für die Vergeltung, da er sich dachte: Nun ist mein Tod gekommen. Nachdem die Entscheidung über das Blutgeld getroffen war, setzte sich Muallim zum heiligen Propheten sallam. Tränen liefen ihm über die Wangen. Er sagte: Aufgrund dessen, was Ihnen berichtet wurde, kehre ich mich in Reue zu Allah. Bitte beten Sie auch für meine Vergebung. Der heilige Prophet fragte: Wie heißt du? Er antwortete: Muallim bin Yasama. Der heilige Prophet fragte: Hast du ihn etwa bereits zu Beginn seines Friedensgrußes getötet? Das heißt, als er euch über den Weg lief, direkt zu Beginn Assalamu alaikum gesagt und hast du ihn trotz dessen getötet? Der heilige Prophet sprach mit lauter Stimme: O Allah, vergib Muallim nicht. Alle hörten diesen Satz. Muallim bat erneut: O Gesandter Allahs, ich bitte um Vergebung, bitte beten Sie auch für meine Vergebung. Wieder sprach der heilige Prophet mit lauter Stimme, sodass alle es hörten: O Allah, vergib Muallim bin Yasama nicht.
Als er ein drittes Mal darum bat, dann sagte der heilige Prophet erneut, dann steh auf und verschwinde aus meinen Augen. Er stand auf und ging, während er seine Tränen mit seinem Gewand abwischte. Ibn Ishaq berichtet in einer Überlieferung, dass Molims Stamm berichteten, dass der heilige Prophet habe später schließlich auch für seine Vergebung gebetet. Die Details zur Expedition von Otas sind wie folgt. Nach der schweren Niederlage auf dem Schlachtfeld von Hunain floh das Heer der Banu Hawazin in alle erdenklichen Richtungen. Ein Teil, einschließlich ihres Anführers Malik bin Auf, floh nach Taif und suchte Zuflucht in die Festung der Taif. Ein anderer Teil sammelte sich im Tal Otas und ein weiterer Teil floh nach Nakhla, auch Rella genannt. Otas ist ein Teil in der Nähe von Hunain. Da die Banu Hawazin mit ihren Frauen, Kindern und ihrem gesamten Vieh und Eigentum in die Schlacht gezogen waren, flohen sie selbst. Doch all dies fiel den Muslimen als Kriegsbeute zu. Dies war die bis dahin größte Kriegsbeute in der Geschichte des Islam, die die Muslime bekamen. Der heilige Prophet schickte alle Gefangene und die Kriegsbeute unter der Aufsicht von Hazrat Masud bin Amr al-Ghafari nach Jirana und zog mit dem gesamten Heer nach Taif. Gleichzeitig entsandte er ein Heer unter der Führung von Hazrat Abu Amir al-Ashari, dessen eigentlicher Name Ubayd bin Sulaim war, nach Utas. Zu diesem Heer gehörten auch Abu Musa Ashari und Salama bin Aqwa. Hazrat Abu Amir forderte die Feinde zum Zweikampf heraus. Es gab dort 10 Brüder, die für ihre unvergleichlichen Kampffertigkeiten berühmt waren. Zuerst traten diese 10 Brüder zum Kampf an. Der erste Bruder kam und Abu Amir lud ihn zunächst zum Islam ein. Doch dieser bevorzugte den Kampf. Abu Amir sprach daraufhin: Allahumma shad alayh. O Allah, sei Zeuge gegen ihn. Mit einem Schwerthieb spaltete er ihn in 2 Teile und er fiel zu Boden. Dann kam der zweite Bruder. Abu Amir lud auch ihn zum Islam ein. Doch nach seiner Ablehnung kämpfte er gegen ihn und tötete ihn. So wurden nacheinander 9 Brüder getötet. Als der 10. Bruder kam und Abu Amir wie zuvor Allahumma ashad alayhim sprach und zum Schlag ausholte, rief dieser: Allahumma la tashad alayh. O Allah, sei nicht Zeuge gegen mich. Damit zeigte er an, dass er den Islam annehmen wollte. Sofort senkte Abu Amir sein Schwert und ließ ihn frei. Doch der Mann täuschte ihn und griff Abu Amir an. Einigen Überlieferungen zufolge tötete er Abu Amir, doch andere Überlieferungen halten dies für unzutreffend, da Hazrat Abu Musa Ashari jenen Mann sofort getötet hatte, der Abu Amir tötete. Die genaue Überlieferung besagt, dass der 10. Bruder später den Islam annahm und sich als sehr guter Muslim erwies. Und wann immer der heilige Prophet ihn sah, sagte er: Hada Sharidu Abu Amir. Das ist der Mann, der Abu Amirs Schwert entkam. Also Abu Amir kämpfte jedenfalls weiterhin mit großer Tapferkeit. Und jeder, der seinem Schwert begegnete, wurde getötet. Schließlich trafen ihn 2 Söhne von Hazrat Yashmi, Allah und Offa, mit einem Hagel von Pfeilen. Ein Pfeil traf seine Brust, ein anderer sein Knie. Einigen Überlieferungen zufolge war der Schütze Salama, der Sohn von Durat bin Sima. Abu Musa Ashari berichtet: Ich fragte Abu Amir: Wer hat dich angeschossen? Er deutete auf einen Mann und ich verfolgte ihn. Als er floh und ich ihn anrief, blieb er stehen. Wir kämpften mit Schwertern und ich tötete ihn. Als ich zurückkehrte, sagte ich zu Abu Amir: Allah hat deinen Mörder in die Hölle geschickt. Abu Amir bat mich: Zieh den Pfeil heraus. Der Pfeil steckte noch in seinem Körper. Als ich ihn herauszog, floss Wasser aus der Wunde, was zeigte, dass die Verletzung tief war und keine Hoffnung auf Leben bestand. Abu Musa fährt fort: Abu Amir sagte zu mir: Überbringe dem heiligen Propheten sallam meinen Friedensgruß
und bitte ihn, für meine Vergebung zu beten. Übergebe ihm mein Pferd und meine Waffen. Gleichzeitig ernannte er mich zu seinem Nachfolger. Er übergab mir die Flagge. Kurz darauf starb er. Abu Musa Ashari kämpfte weiter gegen die Feinde, die schließlich besiegt wurden und flohen. Einige von ihnen wurden getötet. Hazrat Abu Musa Ashari kehrte mit der Kriegsbeute und den Gefangenen zum heiligen Propheten zurück. Er berichtet, als ich beim heiligen Propheten ankam, lag er auf einem auf Seilen geflochtenen Bett, auf dem keinerlei Unterlage war. Nach der Überlieferung von Bukhari und anderen Quellen war darauf auch eine Unterlage. Es wird wohl eine sehr dünne Unterlage gewesen sein, vielleicht ein Tuch, doch die Abdrücke der Seile waren auf dem gesegneten Körper des heiligen Propheten zusammen sichtbar. Er fuhr fort: Ich erzählte dem heiligen Propheten über die Einzelheiten der Schlacht von Ottas und auch über den Tod von Abu Amir und bat um Gebete, woraufhin der heilige Prophet sallam das Wusu vollzog und dann seine beiden Hände hob und sagte: Allahumma ghfir lubayd Nabi Amir, Allahumma jal yawm al-qiyamati fawqa kasirin min khalqika min an-nas. O Allah, vergib Ubayd Abu Amir. O Allah, gib ihm am Tag der Auferstehung unter deiner Schöpfung den höchsten Rang über die Menschen. Also Abu Musa Ashari sagte, O Gesandter Allah, sallam, beten Sie auch für mich um Vergebung. Daraufhin sagte der heilige Prophet sallam, Allahumma ghfir li Abdullah bin Qais. O Allah, vergib Abdullah bin Qais. Qais zambahu wa adkhilahu qiyamahu wa adkhalan karima. O Allah, vergib Abdullah bin Qais, so hieß Abu Musa Ashari. Vergib ihm seine Sünden und gewähre ihm am Tag der Auferstehung einen ehrenvollen Rang. Dann fällt die Expedition von Tufail bin Amr Dossi nach Zulkufan, fand im Monat Schwal des 8. Jahres nach der Hijra statt. Als der heilige Prophet von Hunain nach Taif ging, schickte der heilige Prophet Tufail Dossi, um das Götzenbild namens Zulkufan zu zerstören. Hazrat Tufail gehörte dem Stamm der Dos an und war als bedeutender Dichter und weiser Mann bekannt. Schon in der mekkanischen Ära hat er den heiligen Propheten besucht und war sofort Muslim geworden. Es wird berichtet, dass er nach der Schlacht von Hunain den heiligen Propheten selbst darum bat, ihn zu entsenden, um die Götze Zulkufan zu zerstören. Der heilige Prophet ernannte ihn zum Anführer dieser Mission und gab ihm folgende Ratschläge und Anweisungen mit. Verbreite den Frieden, das Salam. Ernähre die Menschen, also statt sie hungern zu lassen. Dann sagte der heilige Prophet, empfinde vor Allah so Scham, wie ein ehrenhafter Mensch sich vor seiner Familie schämt. Wenn du einen Fehler oder eine Sünde begehst, tue sofort danach eine gute Tat, denn gute Taten tilgen die Sünden. Das waren die Weisheiten. Dann sprach er, nimm die Menschen deines Stammes mit und kehre nach Erfüllung dieser Aufgabe nach Taif zurück. Tufail nahm 400 Mitglieder seines Stammes mit und setzte das hölzerne Götzenbild in Brand. Dabei sprach er folgende Verse: O Zulkufan, ich gehöre nicht zu deinen Verehrern. Du wurdest erst jetzt erschaffen, während unsere Erschaffung älter ist als deine. Sieh, ich habe dein Inneres und Äußeres mit Flammen erfüllt. Nach dem erfolgreichen Abschluss dieser Mission kehrte er nach Taif zurück. Der heilige Prophet war erst 4 Tage zuvor in Taif angekommen. Tufail brachte 400 tapfere Krieger sowie moderne Waffen jener Zeit mit, nämlich ein Manjanik, also ein Katapult, das große Steine schleuderte, also ähnlich einer Kanone, und ein Dabba, also ein stabiles, geschlossenes Holzfahrzeug, vergleichbar mit heute gepanzerten Fahrzeugen,
in dem mehrere Personen unter Schutz die Festungsmauer erreichen und vor dem Feind geschützt Breschen schlagen konnten. Diese Waffen wurden erstmals in der Schlacht von Taif eingesetzt. Die Schlacht von Taif fand ebenfalls im Monat Schawwal des 8. Jahres nach der Hijra statt. Taif war eine berühmte Stadt, etwa 90 Kilometer östlich von Mekka. Und Taif war ein bedeutender und äußerst sicherer Ort, benannt nach der Schutzmauer, die ihn umgab. Der Stamm Saqif, der dort lebte, war für seine Tapferkeit bekannt und galt als ebenbürtig mit den Quraysh, einem der angesehensten Stämme Arabiens. Der Stamm Saqif, der dort lebte, war für seine Tapferkeit sehr bekannt und galt als ebenbürtig mit den Quraysh, einem der angesehensten Stämme Arabiens. Urwa bin Masud, der Anführer von Taif, war mit der Tochter von Abu Sufyan verheiratet. Die Ungläubigen von Mekka sagten, wenn der Koran herabgesandt werden sollte, dann auf die Anführer von Mekka oder Taif, denn die dortigen Bewohner sind auch mit der Kriegskunst vertraut. Denn ihrer Ansicht nach hätte der Koran auf einen starken Mann herabkommen sollen, nicht auf Muhammad sallam. Denn die wirklich Starken, das war ihre Meinung, würden nur in diesen 2 Städten leben. Taif verfügte über eine starke Festung, in der die Bewohner Vorräte für ein ganzes Jahr angehäuft hatten. Sie stellten ringsherum die Katapulte, also Manjanik, auf und posierten erfahrene Bogenschützen an strategischen Punkten. Die Schlacht von Taif war im Wesentlichen eine Fortsetzung der Schlacht von Hunain, da die meisten besiegten Kämpfer der Hawazin und Saqif unter der Führung von Malik bin Auf, dass sie nach Taif geflohen waren und sich in der Festung verschanzt hatten. Nach der Schlacht von Hunain sandte der Heilige Prophet die Kriegsbeute und die über 6000 gefangenen Männer und Frauen in die Nähe von Mekka in einen Teil namens Jirana und machte sich selbst nach Taif auf. Jirana ist nach einem Brunnen benannt und liegt auf dem Weg zwischen Mekka und Taif. Die Entfernung von Mekka beträgt ungefähr 17 Meilen. Qudayl bin Warqa wurde für die Kriegsbeute ernannt. In der Anführerschaft von Hazrat Khalid bin Walid sandte der Heilige Prophet 1000 Mann starke Armee. Sie kam dort an und versucht Verhandlungen mit den Taifs durchzuführen. Nachdem Hazrat Khalid bin Walid entsandt wurde, begab sich der Heilige Prophet selbst nach Taif, begleitet von ortskundigen Führern, die dem Heer vorangingen. Auf dem Weg vorbei kamen sie an der Festung von Malik bin Auf. Dieser war der Anführer der feindlichen Truppe in Hunain. Der heilige Prophet fragte, ob sie bewohnt sei. Und als ihm mitgeteilt wurde, dass sie leer sei, ließ er sie zerstören. Dann setzten sie die Reise fort, erreichten Taif und schlugen in der Nähe der Festung ihr Lager auf, um sie zu belagern. Die Bewohner von Taif hatten sich seit langem auf diesen Krieg vorbereitet, die Festung repariert und Vorräte für ein Jahr angehäuft. Und nach der unerwarteten Niederlage in Hunain flohen alle, die entkommen konnten, in die Festung und verriegelten die Tore. Der heilige Prophet schlug zunächst sein Lager an einem offenen Ort in unmittelbarer Nähe von Taif auf. Doch nach kurzem Aufenthalt des Heers fügten die Bogenschützen von Taif durch heftige Angriffe vielen Muslimen Verletzungen zu. Hazrat Hubab bin Munzir trat vor dem heiligen Propheten und sagte: O Prophet Allahs, dieser Ort ist für uns nicht sicher. Die Bewohner von Taif sind sehr gute Bogenschützen und ihre Pfeile ragen sehr weit. Der heilige Prophet sagte, dass man einen besseren Ort finden solle. Dann ging das ganze Heer an einem anderen Ort. Während der Belagerung kam es auf beiden Seiten zu Bogenschüssen und Steinwürfen. Um die Situation zu bewältigen, ließ der heilige Prophet die Katapulte aufstellen, die Hazrat Tufail Dawsi von der Expedition nach Sul-Kafan mitgebracht hatte, wie bereits erwähnt, und ließ große Steine auf die Festung schleudern. Eines Tages entstand durch die Steinwürfe ein Loch in die Mauer der Festung.
Eine Gruppe von Muslimen näherte sich mit dem Dabba, einem Holzpanzer, das Schutzboot, um durch das Loch in die Festung einzudringen. Doch die Bewohner von Taif warfen brennende Eisenstücke darauf, bei dem auch sehr viel Leder verbaut ist, wodurch es Feuer fing. Die Muslime Die muslimischen Kämpfer mussten das Fahrzeug verlassen und sobald sie herauskamen, wurden sie von den Bogenschützen von Taif angegriffen und die meisten von ihnen starben daraufhin den Märtyrertod. Währenddessen befahl einmal der heilige Prophet, die Weinberge von Taif zu zerstören. Also sagt, meiner Meinung nach war es als letztes Mittel, von dem ich glaube, dass es normalerweise zur Abschreckung eingesetzt wurde, da dieser Befehl später aufgehoben wurde. Zunächst sagten die Bewohner von Taif hochmütig, ihr könnt unsere Gärten verbrennen, aber unsere Erde und unser Wasser könnt ihr nicht mitnehmen. Also sie waren stolz auf die Fruchtbarkeit ihres Landes und meinten, sie könnten alles neu anpflanzen und hätten keine Angst. Doch als die Zerstörung der Weinberge begann und ein Teil tatsächlich zerstört wurde, bat ein Anführer von Taif, Sufyan bin Abdullah, den heiligen Propheten sallam: Warum zerstören Sie unsere Gärten? Wenn ihr uns besiegt, gehört all dies euch. Wenn nicht, dann lasst es um Allahs Willen und aus Rücksicht auf die verwandtschaftlichen Bande da. Darum bat er, dass man ihnen gegenüber gutmütig sein soll. Denn viele aus der Quraysh waren mit den Bewohnern Taifs auch verwandt. Selbst ohne diese Verwandtschaft entsprach es dem vorbildlichen Charakter des heiligen Propheten, keine Härte zu zeigen. Auf Sufjans Bitte hin ließ der heilige Prophet die Zerstörung der Gärten einstellen. Der heilige Prophet zusammen und seine Gefährten kämpften einen halben Monat oder länger gegen die Bewohner von Taif. Doch die Furcht vor der Niederlage in Hunain hatte die Herzen der Saqif so stark ergriffen, dass sie innerhalb der Festung kämpften und nicht herauskamen. Nicht ein einziger von ihnen wagte es, außerhalb der Mauern zu kämpfen. Einmal forderte Khalid bin Walid die tapferen Krieger der Saqif zum Zweikampf heraus, doch trotz wiederholter Rufe kam niemand heraus. Schließlich rief der Anführer der Saqif, Abde Yalal, laut. Er sagte mit lauter Stimme: Keiner von uns wird herauskommen, um gegen dich zu kämpfen. Wir sind sicher in unserer Festung und wir haben Vorräte für ein ganzes Jahr. Uns bereitet das keine Sorge. Zu diesem Zeitpunkt bat Hazrat Yazid bin Zaman mit den Bewohnern von Taif zu sprechen. Wenn ihr mir Sicherheit gewährt, möchte ich etwas mit euch besprechen. Gebt mir die Garantie, dass ihr mir keinen Schaden zufügen werdet. Ich möchte als Botschafter kommen. Sie gaben ihm ihr Wort, dass sie ihm keinen Schaden zufügen werden. Er begab sich in der Nähe von der Festung und sie fingen an, auf ihn mit Pfeilen zu schießen und er starb. Er war der erste Märtyrer dieser Expedition. Er war der Neffe von al-Mu'minin, Hazrat Salama. Sein Mörder Hasil bin Abi Salat trat hochmütig aus der Festung heraus, in dem Glauben, die Muslime seien durch diesen Vorfall eingeschüchtert und könnten nichts tun. Doch sobald er die Tore der Festung verließ, wurde er von Yaqub bin Samma, dem Bruder von Hazrat Yazid, der sich in der Nähe der Tore versteckt hatte, ergriffen. Yaqub brachte ihn zum heiligen Propheten und sagte: O Gesandter Allahs, dies ist der Mörder meines Bruders. Daraufhin wurde er getötet. Die weiteren Details werde ich inshallah weiterhin erwähnen. Nach dem Gebet möchte ich 2 Totengebete in Abwesenheit leiten. Das erste ist von Dr. Sayyid Shahab Ahmed Saib, der in Kanada lebte, aber ursprünglich aus Indien stammte
Er verstarb vor wenigen Tagen im Alter von 96 Jahren. Der Verstorbene war Musi gewesen. Er hinterlässt einen Sohn, 3 Töchter und hatte auch weitere Nachkommen. Er war der Enkel von Hazrat Sayyid Aradat Hussain Sahib, einem Gefährten des verheißenen Messias, der aus der Provinz Bihar stammte. Er absolvierte einen MSc-Abschluss in Psychologie an der Aligarh Muslim Universität und später einen weiteren MA-Abschluss an der Bihar-Universität in Muzaffarpur. Anschließend erwarb er an der Glasgow Universität in Schottland einen Doktortitel im selben Fach. Auf Anweisung des dritten Khalifen Rahimullah zog er 1968 nach Kanada, wo er als Dozent an der Universität unterrichtete. 9 Jahre lang praktizierte er außerdem als klinischer Psychologe. Der Verstorbene hatte die Gelegenheit, der Jamaat in Indien und Kanada zu verschiedenen Zeiten zu dienen. Er war sehr lange in Saskatoon, der Sadr Jamaat. Davor war auch er Secretary Tabligh, hat sehr gut gearbeitet. Dann in Edmonton als Sekretär Ishat und auch Secretary Ishat und Tarbiyat. Er war ein sehr guter Dailala, hat sehr viele Bette auch geleistet. Die Geschichte der Ahmadi Muslim Jamaat Kanada wird in Englisch verfasst. Er hatte die Möglichkeit gehabt, an der Bearbeitung zu arbeiten. In Saskatoon, Kanada, hat er sehr viele interreligiöse Konferenzen veranstaltet, wodurch sehr viele intellektuelle Menschen von dort von der Jamaat erfuhren. Er hatte die Möglichkeit, in verschiedenen Einrichtungen über Islam Ahmadiyyat Vorträge zu halten. In verschiedenen Büchereien hat er die Bücher der Jamaat gelegt. Er war ein intellektueller Mensch. Über Islam Ahmadiyyat hat er in Englisch und Urdu viele Artikel verfasst, sowie in Jamaati-Zeitschriften, aber auch in anderen Zeitschriften. Eine seiner großartigen Taten waren, die Geschichte der Provinz Bihar zu sammeln. Er hat 2 Bücher verfasst: Ashab Ahmad der Provinz Bihar und Märtyrer der Ahmadiyyat und einige frühe aufrichtige Mitglieder der Provinz Bihar. Diese beiden Bücher sind bereits veröffentlicht und wertvolle Werke. Er pflegte kontinuierlich Kontakt zu den Ahmadis in der Provinz Bihar und sammelte auch Informationen über ihre Lebensumstände. Sein drittes Buch, Ahmadiyyat in der Provinz Bihar, in englischer Sprache, wurde ebenfalls fertiggestellt. Er war ein frommer, gottesfürchtiger und vorbildlicher Ahmadi, der die Einhaltung islamischer Gebote stets als oberste Pflicht ansah. Er hatte eine tiefe Hingabe und Loyalität gegenüber dem heiligen Propheten, dem verheißenen Messias und dem Khilafat. Sein Sohn Sayyid Mubarak berichtet, er sagt, das einzige Lebensziel meines Vaters bestand darin, die Zufriedenheit Allahs zu erlangen. Er war sehr gewissenhaft in der Einhaltung der 5 täglichen Gebete. Pflegte immer die Gebete einzuhalten, auch zu lernen, zu unterrichten. Selbst bis zum letzten Alters hat er verschiedene Bücher gekauft und trotz des hohen Alters ging er regelmäßig zum Freitagsgebet. Selbst vor dem Tod, eine Woche davor, ging er zu Jalsa Salana Westkanada, hegte große Liebe zum Tabligh und ging an verschiedene Ortschaften, um Tabligh zu machen. In jeder Angelegenheit suchte er Rat beim Kalifen der Zeit. Sehr viele Briefe habe auch ich erhalten, schickte mir auch immer seine Bücher zu. In Chandajat war er immer sehr vorne mit dabei. In den letzten 4 Jahren des Lebens hat er 1/5 seines Gehalts für das Wasiat gespendet. Möge Allah mit ihm vergeben und seinen Rang erhöhen. Die zweite Person ist Mubarak Kukr Sahib aus Lahore. Er war der Sohn von Inshallah Kukr Sahib und verstarb vor wenigen Tagen im Alter von 81 Jahren. Der Verstorbene war ebenfalls ein Musi. Er war der jüngste Bruder von Afzal Kukr Sahib, dem Märtyrer aus Gujranwala, und der Onkel von Ashraf Kukr Sahib, einem weiteren Märtyrer. Also 2 Märtyrer stammen aus seiner Familie. Er hat eine besondere Beziehung zum 4. Khalifen Rahimullah, der seine Ehe auch arrangierte und ein sehr gutes und enges Verhältnis zu ihm pflegte, schon bereits vor seiner Zeit als Khalif. Auf Initiative von Hazrat Khalifatul Masih IV. Rahimullah startete er sein Business in Karachi.
das sehr erfolgreich war. Und obwohl ihm keine bedeutenden offiziellen Aufgaben in der Jamaat übertragen wurden, stand er bei jedem Aufruf zum Dienste der Jamaat sofort bereit. Er hatte eine tiefe Hingabe zu Jamaat und zum Khilafat, war äußerst freundlich, mitfühlend und bemühte sich, die Sorgen anderer zu lindern. Er beteiligte sich aktiv an den gemeinnützigen Projekten und richtete ein Bildungsstipendium im Namen seiner verstorbenen Mutter ein. Seine Hinterbliebenen zählen seine Ehefrau, eine Tochter und 2 Söhne. Möge Allah, der Allmächtige, ihm vergeben und Barmherzigkeit gewähren. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر